Hallo miteinander, herzlich willkommen zum kleinen Gaming Let's Play Together Minecraft Part 27. Wir haben jetzt so den Wasserfall kaputt gemacht und den Weg verbessert und wir haben die Monsterfalle mal ein bisschen ausgetestet und sie hat funktioniert jetzt wirklich. Hallo? Hallo, hallo miteinander, genau. Deathshake 6 Bobby, genau, das gleiche wie immer. Ja, Hugo, Hugo. Ja, Monsterfarben, die sehen wir dann auch, oder er zeigt oder? Nein, zeig sie nicht. Auch nicht. Eben, und das ist jetzt der Weg zurück und jetzt sind wir da auf dem Canyon. Das sieht so schön aus. Und es geht, und da ist der Anfang, da sehen wir die Stege. Vom Anfang darum graben wir jetzt nicht über. Okay, einfach nicht runter. Ja, ist schon gut. Du darfst dann meine Items holen. Machen wir so ein bisschen breiter. Wir könnten aber auch gerade direkt machen, weißt du, nicht geradeaus jetzt, sondern direkt durch nachher. Ja, ich schau da mal, was da geht. Ich muss zuerst wissen. Okay, das ist vielleicht, ja, wo, dann genau. lohnt es sich vielleicht nicht. Also genau, wo wir sind, wissen wir noch nicht. Das GPS wäre auch nicht schlecht. What the hell? Aber ich zeige euch jetzt mal Monsterfall jetzt. Wenn wir Glück haben, kommt gerade ein Skelett. Aber so sind jetzt schon ein paar Skelette gekommen, etwa 3 oder so. Mal schauen. Das ist so eine Aussicht. Ja, es kommt gerade ein Skelett, geil. Da müssen wir dann noch Scheiben oder so hinmachen, sonst werden wir immer abgeschossen. Und es verreckt. Und vielleicht hat es etwas gedroppt. Und vielleicht ist es auch kaputt gegangen. Ah, Also doch, genau geradeaus wäre im Fall richtig. Ah, also ziemlich genau geradeaus kommen wir zu den grossen Stegen am Anfang von der Ding. Aha, ja, da könnte sein. Ja, egal. Auf jeden Fall. Aber die Kaktus sind so unnötig, sie verrecken ja eh in der Lava. Ja. Sie sehen aber gut aus. Also wenn es später mal extrem viel würde kommen, ist es noch krass, weil dann drücken sie sich gegenseitig in die Lava. Kaktus hier. Und dann sterben sie erst bei der Lava, das ist gut, aber sonst... Oha, stimmt, Gott ist der Weg zum Ausgang. Ja, wo ist jetzt der Weg überhaupt? Ah, dort unten. Du musst da hochkommen. Dort ist die Stege. Wow. Also, der kürzeste Weg, der ist immer noch ein bisschen eine Frage. Hey, was macht der dort? Block mit dem Gras drauf da unten? Lass den doch sein. Da haben wir doch ein bisschen Gras da unten. Ja, das ist gut, das könnte man vermehren. Ja, genau. Ja, wo wollen wir jetzt den Weg genau bauen? Ich weiß, ja. Also, Ich schau mal, in welche Richtung das es geht. Siehst du meinen Namen nachher noch? Weißt du, in welche Richtung das musst bauen, um ins Haus zu kommen? Aha, ja, wo gehst du hin ungefähr? Gehst du ins hintere Teil vom Haus? Siehst du meinen Namen noch? Nee, ja. Ja. Doch. Jetzt bin ich bei den Öfen. Etwa. Okay, du bist da ziemlich nach links. Ich seh deinen Namen sogar noch. Es ist einfach etwa... Also wenn es etwa da wird rauskommen, wo ich jetzt stehe oder so, wäre noch gut. Da sieht noch lustig aus. Die Steine haben ja so ein paar Pixel und dieses Ding ist viel dünner. Dein Namensteil. Ah, ich seh dein Ding. Ja, ich seh deinen Namen auch. Ist gut, weißt du wo? Kann ich wieder runterkommen? Oh, der See, der See, der See. Ich komm wieder runter. Ah. Ja, jetzt kann ich mir's vorstellen. Wo bist du? Wo geht's jetzt wieder durch? Ach, Hilfe. Zum Grasblock, genau. Grasblock und dann... Also da kommt nein. echt gerade der See und dann wir ja irgendwo nebendurch Wo kommen. wir beim Grasblock durch? Hä? Kannst du mir bitte da schnell... Ah, in das Ding runter. Ja? Da, da. Das hat mir noch. Wo bist du? Hä? Wir hassen da. Da ja, da Fackelspuren gemacht, wenn die Holy. siehst. Holy. Ja, wie, wo? Ja, genau. Ja. Pff. Ja, da Da ist lässt jetzt du einfach noch einen Wasserfall runter. Wie? Ja. Ja, da kommt immer Wasser. Wir müssen unten durchgraben. Hä? Die Höhe da ist echt grad gut. Wir bauen genau geradeaus und dann erst uhr, wenn wir unter dem Haus sind. Würde ich machen. Oberirdisch wäre aber auch geil, ja. Egal. Du kannst genau unter dem Haus, wo es Ah, da ist der Weg, jetzt check ich's. Runterbauen. Oder so, also ja. Ein Stegen. Oder zuerst mal nur aus Leitern und nachher ringsum eine Treppe. Checkst? Später dann, wenn's stimmt. Da wieder wie eine Höhle. Aber ich weiß gar nicht. Höhle. Ich gehe wieder Ruhe. Wo wollen wir da überhaupt? Wo soll das Haus hinkommen? Ich weiß auch nicht. Irgendwo. Das ist ja nicht so wichtig. Eisen. Ich würde sagen, irgendwo da zum Beispiel. Da. Also bist du jetzt im Haus? Ja. Ich würde sagen, da hinter der Wand irgendwo. Ah doch, gesehen deinen Namen. Ja, ich muss noch ein bisschen führen, da bin ich so unter dir. Aber ich glaube jetzt einfach gerade Das ist runter. Ich auch- sterbe wahrscheinlich. Ungefähr unter dir. Ich sterbe, weil ich gehe da runter. Einfach gerade, checkst. Ich sehe die Namen, ja. Wow, jetzt, Ich gehe jetzt jetzt plötzlich muss ich runter. aber gegen gut langsam. Ich grabe jetzt gerade runter, so mehr oder weniger. Ja, das ist gut. Ich mach da einen kleinen Raum, dass du nicht verfehlst. Fackeln. Ui, ja. Hey, im Singleplayer-Let's Play habe ich jetzt mal ein bisschen... Wow, hey, Decke ist durch. Habe ich mal ein bisschen andere Musik drin, also... Ja, ein bisschen moderner. Wo bist du? Hä? In der Höhle? Noch ein bisschen runter. In der Höhle grad, da ist eine Höhle dazwischen. Unerforscht. Ja, du bist... Aber ich glaube nicht gross. Oha. Hallo. Hallo. Wow! So ein Penner. Schau, jetzt kannst du gerade anschauen und dann siehst du das Haus hier. Also du siehst nicht, dass es im Haus drin ist, aber was machst du? Wo ist jetzt der Weg genau? Von da hinten? Ah, von da hinten, gut. Einfach da draussen. Geil, easy, easy, easy. Hey, ich muss mein Zeug in der Kiste noch holen. Irgendwann ist. Mehr, alles Zeug. Wir könnten dann... Ah nein. Wir haben jetzt wenig Eisen für Minecraft bis jetzt. Für den müssen wir in einen Dungeon gehen. Ein Lift. Ah, wir haben Singleplayer einen riesen Dungeon. Das ist ja richtig übel. Und was ich... Wenn ich eben mit, machen wir nachher die Plattform. Ist gut, wenn wir den Weg gemacht haben. Ja... Haben wir... Ah, Wood haben wir. Wir sind ja eigentlich richtig Wood holen. Und dann den ganzen Part gebraucht für daheim. Ja voll! Alles offscreen Das wär eben dran gewesen. Aber es war eine Nacht gewesen, wir haben Tiere mitgeschleckt, oder nicht? Ja, aber egal. Nein, Tiere abgeschlachtet. Ja. Zuerst. Mit Leitern da oben wäre noch geil. Ah genau, darum brauchen wir ja Wood. Ja, also ich gehe mal. Was machst du? Wo gehen? Wo? Wir müssen aber von da jetzt... Ich hol Leitern. Ah. Nein, du kannst jetzt nicht unter einfach wieder Cobblestone hinbauen, dann müssen wir wieder alles abbauen. Leiter, es ist ja echt nicht. Aber du kannst nicht von oben runterkumpen, wir müssen von... Hä? Doch, da geht. Ich hoffe, ich überlebe, sonst kannst du dann meine Items nehmen. Wieso willst du einfach von unten die Leiter bauen? Aber wenn du ins Haus gehst, gehst du ins Haus. Dann nimmst du Glas mit, bitte. Glas und Glasscheiben. Beides. Glasscheiben. Ja. Brot, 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 Brot. Stick, Stick, Stick. Ja, da braucht recht viel für Leiter. Oha. Da geht's durch, hä? Wie viele Leiter braucht's etwa? Meinst du, es länger 30? Ja, schau ich mal, ob es längt. Glas willst. Ja. Ja, das ist mit ab und dann kannst du von unten. Oder ich könnte mir wirklich in den Wasserfall Von unten ist bauen. immer, von unten ist immer gut. Ich baue mir in den Wasserfall, Mach. das ist gut. Hey, hat's doch noch jemand Hey, es hat nichts gedroppt. Was soll da? Es kann sein, dass die Items vielleicht doch kaputt gehen. Das wäre noch blöd, dann müssen wir ein bisschen etwas ändern. Ja, bei den Leitern können es ja auch, oder? Dann könnte es sein, dass Das Problem ist eben, das Wasser Wasser fließt echt viel zu weit. Also, es ist noch viel zu hoch eigentlich, aber ja, egal. So, ich habe mal meine Sachen in der Kiste. Da haben wir ja verdammt viel Zeug drin. Oha, nicht schlecht. Ich lass das meiste noch nicht da, aber ein paar Sachen ist. Also ich komme jetzt gerade runter. Das ist noch geil, das Zeug, das da kommt. Oh. Und? Kommt das Wasser schon raus? Ich weiß nicht, ich bin nicht, Unten? Ich bin bei der Collection Point Dings. Booms. Ja, okay, guck ich mal an. Perfekt, hey, der Wasserfall ist verdammt gescheit. Mit dem komme ich einfach sicher runter. Ja, ich bringe dir sonst mal das Glas, oder soll ich geschwind die Leiter bauen? Mach die Leiter. Ich komme jetzt eh gerade hoch. Ich tu da noch ein bisschen Ränder und so bauen und ein bisschen verschönern, aber jetzt habe ich kein Stone mehr. What? Ach. Wieso hat sich jetzt die einfach wegbeamt, die Leiter? Das ist, wenn du zusammen baust und es dort eigentlich gar nicht kann bauen, aber es baut. Hä, bin ich jetzt am falschen Ort? Oha. Wo geht der Weg durch? Wieso sollte ich keine können bauen? Weil du gleichzeitig an dem Ort gsi bist, checkst. Aha, ja. Hä? Nein, Wo geht der Weg durch? Ich komme gerade nicht durch, es fehlen mir drei Leitern. Ich weiß nicht, wo der Weg. Was Hä, hat's- du, ich weiß nicht, wieso hat's da der Leiter? Weg. Da ist der Weg einfach zugemauert gewesen. Hä? FTW. Wieso? Ey, verdammter Fail. Jetzt hat es plötzlich auf beiden Seiten vom Weg Leitern. Oder ist da nur ein kleiner Fail? Ja, wenn du ab und zu einfach Leiter setzt, setzt sie nämlich nicht dort, wo du zielst, weil sie kann ich setzen, wenn du gerade dort bist. Oder so. Aber ich kann sie nicht abbauen. Doch, das ist schon. Ich baue den Stein ab. Komm, kannst du mal schauen, vielleicht hat es die bei dir gar nicht. Ah doch, jetzt. Es hat Oh, auf so ein beiden Seiten Penner, wie Leiter viel- gesetzt. Ja, aber das sind schon ein bisschen viel. Ja, es Was machst du? Ach, hey, jetzt wäre ich fast runtergeflogen, wenn ich nicht, Holen. wenn es so keinen Vorsprung gehabt hätte. What the Shift, Oh. Shift Oh. musst du machen, komm, oder lass mich doch. Nein, ich habe Leiter. Ich kann jetzt den Ja, Flag mach. fertig bauen. Hä? Hey, jetzt baue ich nicht. Wow, da hat jetzt Schaden gegeben. Wieso baut sie immer da hinten dran ab? Ich kann sie ja nicht richtig abbauen. Ah, jetzt. Bei mir Ich baut baue immer die Leiter Leitern ab, wo ich hinten. drauf bin. Irgendwie. Oder etwas. Oder gar nichts eigentlich. Baue ich halt da Kohlezeug ab. Dann droppt es gerade beides. Wow. What the hell? Du Ich bin nicht gut gegangen, Ja. aber egal. Ah ja, das Glas da, nimm. GIF. Mach. Du kannst es selber holen, aber wenn ich es schon habe. Lenkt dich da? Ich glaube nicht, das heisst, der gelenkt. Oh, fuck. Baust du da vielleicht noch ein bisschen ab oder so? Ne? Ich Wow, was stockt sein Mikrofon so? Ich höre schon gar nichts. Würde ich mal sagen. Ach, Skype. Hallo? Was Ah, willst du jetzt so viel? ist gut. Ich weiß nicht, ob das Deck langt. Ob der Glasdeck langt. Ich hab gesagt, wir sollen die Leiter offscreen. Ah, die Leiter offscreen, ja, das ist recht. Ja, da hab ich gehört, kannst du noch einen Aber ich brauche Leiter, ich brauche ein bisschen mehr Leiter da. Geil, ein Zombie, ein Zombie. Oha. So Leute, der Death Ray hat jetzt glaub grad aus dem Skype rausgehauen. Aber da der Part eh grad fertig ist. Hallo? Ja, da der Part eh grad fertig ist, ist da jetzt nicht so schlimm. Dann, ja, dann würde ich sagen, ciao zusammen, bis zum nächsten Part, dann machen wir da noch die Plattform. Und man hört sich. Hui plus plus.